Bro, ich habe dich eingestellt, ich es übergeben. Also läuft der Stream? Löst dich mal. Ja, voll. Zwei Teams kommen mit, let's go. Timmy, das Team landet bei dir oben. Easy, easy. Das ganze Team. Alter. Scheiße, keine Waffe. Gut, ich Rucksack muss los. Digga. Ich bin komplett gefickt. Was ist los? First blood. Stimmt, gut, das wollte ich eh noch fragen. Wieso hast du eigentlich aufgehört mit YouTube-Zeugs aufzuladen? Aber einfach so. Nein, ich bin so tot. Ah, ich bin so tot. The map says not all of us are inside the next ring. Ich bin tot, jeder. Ich bin schon die ganze Zeit Ah, um fuck. das scheiß Leben. Komm, du Wichser, ein Hit. Gut, einer gefickt. Ich bin tot. Ich habe keine Waffe gefunden, nie. Ich bin fast jedes Haus reingerannt. Man kennt's. Ja, scheiß Wichser, Alter. Timmy, hast du bei mir? Ja, bei dir sind noch. Hä? Ah, da heute oben drauf. Alter, als wären die nicht drauf gewesen, wieder mal. Okay. Ah, es sind zwei Teams, ja. Ja, voll. Ah, scheiß Caustic ist da. Ah. Nein, da vorne ist einer. Ich habe ihn schon. Ist gesniped worden. Ein Squad ist down. Haben wir jetzt noch Gegner hier? Ja, in der Hütte ist, glaub ich, noch einer. Welche Hütte? Da. Oder bei der Brücke. Nein, jetzt schaut mir irgendeiner Ich habe immer zu. noch keine Rüstung. Hast du den Stream anschauen, Luki? Ja, ich habe ein paar Leute geschickt. Hey, die haben wir Hey, jetzt da meinst unten, da unten, da unten. Ah, nicht. Ja, wieso? Okay. Nein, ich habe nur gedacht. Ich habe Ja, wenn es nicht gewusst gehabt. Ich hole Göckel. Jo, Sven, gell, sorry, gell, ich habe schon lange nicht mehr Apex gespielt. Und ich habe keine Waffe gefunden. Du, ist schon gut. Aber ist gut, spielst du jetzt wenigstens wieder, wenn du das Turnier willst mitmachen. Aber wir sollten looten. Ja, der muss sein. Aber der schreibt halt nie, wenn der online seid, gell? Also, Ja, ich habe darum für das Turnier mit dem Fix und mit dem Oli eine Party gemacht gehabt. Einfach wegen der Informationen. Weil ich denke, das muss ich nicht jeder zwingend wissen. Also die Informationen braucht einfach nicht jeder, ist unnötig. Und dann hat mir. Und seitdem haben sie einfach angefangen, beide nur noch dort reinschreiben. Und wir haben Ah, halt aha, immer, der hat wirklich so eins. Und wir haben eben auch immer zu dritt gespielt. Darum ist es wie scheißegal gewesen, weißt du, was ich meine. Hey, Sven, wo gehen wir an? Was schon Longbow, Timmy? Ja. Dann komm zu mir. Aber man hört uns jetzt im Stream, oder? Man hört alle. Wenn du es richtig hast eingestellt, du, dann schon, ja. Gut. Ja, wir sowieso. Ich sowieso. Bei dir habe ich es jetzt gerade vorher eingestellt. Oh. Die hat man noch nicht gehört, Wo ist Timmy. das Ding, Sven? Da in der Kiste. Sorry. Vergessen zu markieren. Warte, schau, ich halt Einstellungen, dann hast du was eingestellt. Du kannst Scheisse, einfach- ich hab's- Du hast doch die Seite gerade auf der YouTube, kannst ja schauen, ob man dich hört. Hier wieder die Risky Combo. Ja, ich habe zwei Sniper, Mann. Zwei Sniper. Ja! Lol. Zwei, hä? Zwei Zuschauer. Wer auch immer zuschaut. Sag Salut. Ja, Thierry. Echt jetzt? Ja, Kollege von mir. Jeder macht. Das erste, was er gesagt hat, liegt tot. Classic. Wie immer. Classic, man kennt's. Man kennt's. Ja, aber Sie schreiben sogar rein, ich kann es nicht schauen, weil ich den Laptop nicht da habe. Was ist los? Sven, wo gehen wir? Ich schaue, ich schaue. Ich könnte jetzt eventuell auf meinem Computer alle Kommentare Gehen wir rauf, oder? anschauen und dann kommentieren. Genau. Also schauen drei Leute zu. Was, drei jetzt? Lucky, du labst. Safe noch Kaya. Lol. Einfach, dass du es hast weitergeschickt, verrecken. Ja, ist doch gut. Ich will ein bisschen Werbung machen, man kennt's. Ich habe keine Ahnung, aber ich habe keinen Bock, dass auch nur Kollegen sind, die irgendwie zuschauen. Es sollen anständige Leute sein. Das hat Ja, zu assi Alter. getönt. Klingt doch sehr voll. Nein, aber irgend aus einem Grund sind einfach schon 20 Klicks drin gewesen. 20 Aufrufe oder so. Beim ersten Ding, das ich aufgeladen habe. Das hat mir Hey, echt Thierry, schreib erstaunt. mal, ob du mich hörst im Stream. Thanks. Dann hast du, glaube ich, einen Fight. Ja, immer noch keine Waffe, gell? Ah, du hast immer noch keine Waffe. Ach, Michi Gring. Da kommt er. Oh, Scheiße. Wieso hat man die Einstellungen zurückgesetzt? Kennen die überhaupt Apex, Mann? Sie dort. Nein, weisst Ja, sie wissen nur, dass du suchtig bist, oder was? Lüge, jetzt noch Rüstung für dich. du. Sie haben violette Rüstung. Sorry, Fuck gell, off. bei mir ist noch die Einstellung falsch eingestellt. Das hat mir alles zurückgesetzt. Ja, Ja, hure verkackt, lang. aber noch nicht. Ja, hure lang probiert, bis sie wieder hatte. Timmy, sind sie drunter oder noch oben? Sie oben gewesen. Aber Also ja, du hast gesniped in dem Fall. Ja, ein Team ist oben, ein Team ist unten. Ist es... Nein. Body shield here. Level one. Oh, Need one if you don't have it. er hat 301, Alter. Spät. Ah, fick dich. Suchen sie schon die ganze Zeit. Wirklich? Ja, aber ich sehe, Ah, Timmy sieht Gegner nicht. Ja, ich auch nicht. Ja, hat mir irgendeine Munition, Bruni. Ah, Da hat's. Wirklich. Und ich habe relativ viel dabei. Ah, ich Schon, brauche eine andere Waffe. Ah, ist okay. ich habe ja noch Wingman und Triple Take, mit dem komme ich auch nicht so klar. Ja, Kommst du rein, Gögel? R301, ich glaube schon. Jetzt droppt er hier noch ein bisschen. Ah, da. 160 kann Da sind Ah, Gegner, da. noch etwas anderes, das wollte ich aber dann wieder zurück. Sobald ich selber einen 301er habe, ist es dann meins. Okay, ist gut. What the fuck? 20 Sekunden. Ja, 40er Hit. Wo sind sie? Da. Da oben, bei der Hütte. Ein Hit? Jetzt ist einer in ihrer Hütte Oh, und. Scheisse. Ah, einer ist schon hier rechts davon. Weg, weg, Achtung, weg. Granate. Die Jungs, weg, weg, weg. Granat, Granat. Ah, da alles die Gegner. Ja, jetzt kommen wir dann Eine wieder. violette Rüstung. Jetzt kommen wir voll in Dings rein wieder. Instant down. Ah, wieso sniped der Wichser auf mich? Goldige Rüstung. So hung. Gut, Airstrike kommt zu uns weg, Jungs, weg. Hier ist. Ja, ist gut. Man. Nein, bin tot. Ja, ich Einer werde. violette Rüstung. Ah, ich Kann werde mal auch gesniped. Oh, fuck off. Oh, der Nein, und Hure hier ist noch Pistole. Kaustik. Boah, muss los, wirklich. Boah, komm jetzt, Wichser. Ich frage so im Stream, ob man mich hört. Die Antwort kommt zurück. Ja, leider. Was ist los? Wichser, musst gar nicht meinen. Bei mir packt es wieder. Ja, aber ich kann mich nicht heilen. Bei mir zeigt's, Ja, bei mir hat's schon. wieder das Heilzeug nicht angezeigt, es war wieder ein Bug gewesen. Du musst dann meine Einstellungen ändern. Bei mir ist schon wieder Ah, ja. R3 und Rundumli vertauscht. Ja, voll bei mir auch. Also gsi. Einstellungen, warte. Ja, Controller. 700 Schaden geht eigentlich klar. Dickbelegung. Warte, welches muss ich da einstellen? Wo muss ich das einstellen? Hier ist Aber der Scheiß. Ja, ich hab zwei Sniper gehabt, ganz. Ja, aber du hast nicht schlecht Schaden gemacht eigentlich. Hä? Du hast nicht schlecht Schaden gemacht. Ja. Mir hat einfach wieder 301 gefällt. Kuchen. Beruhig dich, Alter. Er ist sicher, Timmy, willst du nicht noch ein bisschen warten? Ich hab jetzt Kuchen fressen. Ja, ich habe vorhin noch Kuchen gemacht. Kann ich jetzt fressen? Ja, Gissi, kannst fressen. Aber er ist einfach... Die Brüder muss Ding drücken. Die Brüder muss Ding drücken. Ja, Jenny schaut noch zu, weißt du, wegen dem 3. Was? Jenny schaut zu. Hey, Jenny, du Michi Gring. Hey, wo kann man das einstellen? Also Tim, jetzt schauen uns alle kleinen Kinder zu. Was? Wo kann man das einstellen? Kann ich das wieder ändern? Weißt du, das. Tastenbelegung. Du kannst jetzt aber neu, also jetzt neu kannst du jede Taste zuweisen, die du willst. Jetzt kann man theoretisch schon L2 und R2 und so verändern. Tastenbelegung. Eins. Warte. Nahkampf. Tastendrücker. Das ist es, glaube ich. What the hell? Lucky, kannst du Was? L1 drücken? Und dann hört man den Jenny plötzlich. Drei Menschen da. Ah ja. Ich bin jetzt behindert, Ja. ich weiss nicht mal, wo das der Live-Chat ist hier. Geh einfach auf das Handy, schau ein bisschen an. Ja, aber Oder ich du hab kannst schon einstellen, oben rechts, dass es immer soll anzeigen. Keine Ahnung, wo man das alles einstellt. Jo, im Fall. Jenny hat jetzt auch noch weitergeschickt. Jetzt haben wir da wahrscheinlich hure viel Spaß dazu. Nein, ich muss los. Ich hab's von meinen Ah, du, werden Kollegen. wir hier. Ich hab's niemandem von meinen Kollegen geschickt, weil ich nicht will, dass alles nur Michis zuschauen. Und dann kommen dir und schicken jetzt all den kleinen Knirpsen weiter. Was, kleine Knirpsen? Wir Ja. haben vier Zuschauer, Alter. Ja, Das ist okay, so verdammt klein seid ihr nicht mehr. Hey, bitte, liket alle. Like, Mann! Ehre. Zwei Likes haben wir. Lul. Aber so richtig Ehre. Ja, aber Luki, du musst jetzt einfach auch anständig spielen. Ja, ist gut, jetzt kann ich richtig spielen. Und du musst Sorry, ja ich bin noch, noch ein bisschen zurückgeblieben. du musst ja noch ein bisschen schauen. Ich weiss jetzt sogar, wie das über YouTube beim Streamen sogar noch Musik kann hinten dran klatschen. Hure Challenge Aber du gewesen. musst echt auf Spotify gehen, oder nicht? Nein, geht eben nicht. Wegen der Urheberrecht. Ah, nicht? Nein, wegen Urheberrecht wird es deaktiviert. Ah, fuck. Hure Schule. Für mich weißt du das? Aber sie schaut nebenbei noch Stream und so, dass ich immer alles Zeug sehe. Nicht, ich glaube, ich habe es jetzt gerade herausgefunden, wieso es der Live-Chat nicht kommt. Ich bin der grösste Mann auf Erden. Ich höre läuft es auch einfach, nicht. es läuft einfach ein altes Video von mir statt der Livestream. Nein, auch. Mal bei mir schon. Ja, was glaubst du? Wo, da ist der Bei mir ist Live-Chat. Livestream. Bei mir Ja, ist es ist schon Livestream. Ich bin nur zu behindert gewesen. Livestream. Easy. Also ich sehe jetzt immer alle Kommentare, gell? Ja, ich gehe. Ich schau ab jetzt. Wo soll ich her? Brücken. Zuerst mit Controller. Brücken ist immer gut. Brücken ist gut. Kompe, Kompe. Ja. Was ist gekommen? Kasten. Ich gehe oben. Kasten reisst alles, muss los. Welcher Kasten? Ah, wer echt, Digga? Eh natürlich. Ah, du musst du. ja kennen. Ah, man Ja, sieht, ja, man das sieht wäre aber meine Logo, Sicht. Er schaut ja an, der Hure Luki, wie gross bist Nein, Ja, halt Lucky, schon. wieso kommst du? du Okay, mit das mir war da assi. oben? Ah ja, Oh Mann, gut, du. Timmy geht immer dort rauf, musst nicht dort raufgehen. Ja, das weiß ich ja nicht. Ja, weißt du Hast du wieso? vorhin gesagt? Oh, Speedfire. Die ist mittlerweile einfach so scheiße. Haus ab. Mal. Ja, schon wieder ein goldiger Oh, Rucksack, hello. muss los. Was ist denn im Moment so gut? Erzähl mal. 3 noch 1 ist immer. Ja, eigentlich alles noch genau gleich. Ausser dass Dings jetzt. Spitfire richtig scheiße ist und Energiewaffen sind OP wie geschissen. Energiewaffe. Ja, hier oben hat es schon einen Havoc. Ich hasse es einfach zum Spielen. Wo ist der Havoc? Hier. Also ich finde es eh nicht geil, wenn es immer so lange geht, bis es überhaupt schießt, richtig? Nein, aber du kannst ja Turbocharger drauf klatschen und der ist einfach nur noch krank. Ja, ich spiele es einfach aus Prinzip nie. Und dann hatte ich sie einmal gehabt. Und was passiert? Ein Team mit einem Magazin gefickt. Komplett, alle mit violetter Rüstung. Sieben Zuschauer. Muss absolut los. Sieben. Sieben. Wow, Sieben, unglaublich. Nein, Timmy, aber jetzt ohne Scheiß. Ist der Rekord? Musst mal irgendwo. Nein, mein Rekord ist bei 40. 40? Ja, ich habe schon mal 40 gehabt. 40? Ja. Alter. Als ich besoffen Das ist mit aber dem, geil. ja, als ich besoffen mit dem Oli bei uns daheim gestreamt habe. Oh nein, fies. Also safe in meinem Zimmer. Nein. Weil der Oli zu mir ist gekommen und wir haben gesucht, sind wir immer im Gang draussen gewesen. Dort, wo Ah, meine nice. alte Gamerstation einfach war. Ja, voll. Aber wir haben alles dort draussen montiert und dann beide nebeneinander auf den Sitzen. Ah, Aber so viel Sitzsack. Sippen. Ah Mann, die sind so geil. Keine Ahnung, wo die sind. Ja, Timmy, hast du das jetzt eigentlich bestellt, unsere Sitzsäcke? Nein, noch nicht. Bestellst du sie noch? Ich hab's gönn nicht dir geschafft, doch ich noch hab's nicht mehr. geschafft. Ich glaube, wir müssen es doch persönlich auch kaufen. Aber wir brauchen sie Gönnt unbedingt. euch doch noch mehr, Alter. Gönnt euch doch noch mehr. Ja, gönnen, Alter. Was mir vorhin noch gerade ist in den Sinn gekommen, ich muss die Beschreibung auf YouTube noch ändern. Wieso, was ist jetzt? Die brauche ich nicht. Nicht wirklich viel, aber ich wollte noch einen Spruch drin Wollen wir nicht klatschen, den ich bei uns beim Chat auch drin habe. In der Beschreibung. Okay. Weißt du, welcher überhaupt? Jetzt werden wir weiter gespalten. Nein. Stand der Dinge Augenringe. Ah, das Gangbang. Was? Gangbang? Ja, das steht noch hinten dran. Noch. Steht das Ding Augenringe, Gangbang. Das hat auch Timmy hinten dran. Timmy, hast du Gangbang hinten dran geschrieben? Ich, wo? Bei der Beschreibung, bei uns im Chat. Wirklich? Anscheinend, es steht Gangbang hinten dran. Das ist es nicht. Ich schaue grad nicht, Lucky. Konzentriere mich hier auf das Game, weißt Ist Peacekeeper immer noch gut? Du? Ja. Aber die Wacht ist immer die beste, habe ich das Gefühl. Also, sie haben sie, glaube ich, nicht gepatcht, aber es ist einfach geil. Ich sehe jetzt R301er und Hemlock. Ich glaube, das ist noch gut, oder? Fick dich, das ist meine Lieblingskombi. Ausser die 99 ist noch Oh. besser. 99, ja, die habe ich auch hure gern. R99 geht, die ist Leben. Ey, ich höre Ich Schritte. lebe. Ich höre Kennst. Schritte. Check your maps. Ja, wo seid ihr eigentlich? Wo Da, gegen mich. Man, what? Was hat er für eine Waffe gehabt? Weiss nicht. Boah, ficken! Ich bin von hinten gefickt worden! Komplett lost bin ich gewesen, komplett lost. Dann starte ich extra meinen Laptop auf, um zu schauen, was im Chat geschrieben wird. Dann wird nichts mehr geschrieben. Ja. Was soll ich? Wird nicht mehr geschrieben. Nein, jetzt wird nicht mehr Ich muss halt geschrieben. sagen, dass mehr geschrieben muss werden. Leute, schreibt! Dami Salami. Wieso? Was? Wie viel sind's? Fühlst du die sechs Zuschauer? Wo siehst du es überhaupt, hä? Ah, da unten. Unten links. Ey, Dislike, welche Missgeburt. Sicher Jenny gewesen. Oh. Yo, what the fuck? Oder Thierry. Was für Zum ein Aim. Nein! Hey, Luki, du Nein, kannst ja korrekt. spielen! Oh, die hat denen so gegeben, Mann. Ja, das ist ein schönes Aim gehalten. Schau mal. Hemlock. Ja, ich Hemlock. weiß. Ich bin echt Wer hat Alter. sieben Schaden gemacht? Pump. Close. Digga. Sieben Schaden. Muss los. Schon gut so. Jetzt wenn meine Mama Kuchen fressen. Das ist ein Bock auf Kuchen. Ja, Bock auf Kuchen. Hast du Bock auf Kuchen? Oh, jetzt hat jemand geschrieben. Ja, nie geschrieben. Schön, merci für ein Like. Es ist chillig, uns zuzulassen, wir sind unterhaltsam. Ich habe im Nice. Fall euch gleich, gell? Du hast uns geliked. Ja, Soll ich schon traurig. Soll ich noch einen auf Mitleid machen und den Account wechseln und selber auch noch liken? Ja, das wäre auch nicht so. Ich gebe mir dann noch die Daten für den Account, dass ich den auch noch aufladen kann. Ja, voll. Mach ich dann. Aber ich muss noch schauen, wie das Thumbnail automatisch schon angezeigt wird. Weil jetzt im Moment, glaube ich, wenn man auf den Kanal geht, ah, der Christa lässt zu. Der Oli muss los! Oli Nein. schaut da zu. Nein, Christa! Christa ist im Mann, Fall wie nicht. viele Bier Gaming Kids? Ey, halt die Schnurre, Oli, Digga. What the fuck? Alter, wie viel? Digga. Aber musst Buier schreiben. Ausschreiben. Wir haben ihn nur zu kurz genommen. Oli, halt die Fresse, komm gescheiter mal on. Sag Larry soll einfach mal pennen. Nein, Christa, es ist im Fall nicht ich gewesen. Es ist Kaya, sie ist echt eingeloggt. Bier. What? Ah, okay, Tim ist auch noch drauf, gut. Dolly Timmy! Okay, Tim ist auch noch drauf, gut. Oh, das klingt bei uns auch, als würde es Huren abgehen, wenn es der Stream, Ich komme, Stream wenn sie anlässt. kennt. Ja, das soll sie mal pennen, Alter. gut. Jetzt hier. Ja, aber im Moment sind Ja, wir es wird bis eh noch 7 zu, nicht. aber im Moment sind wir eh noch zu dritt. Alter, Ah, das Timmy, stell mal ab! Still. Hure Homo, Alter. Timmy, das Scheiß gehört mal aus, Mann. Nein, wirklich. Ja, wirklich. Oh, gehen wir da. Gehen wir im Blau gehen? Oder, nein, gehen wir am Markt. Ja, wir sind Gehen wir am leider Markt. wirklich behindert. Gehen wir am Markt und dann Bridge. Markt ist gut. Ja, tut mir leid. Wer ist... Ah, ist sicher wieder ein Kollege von dir, einer, der sich Evil nennt, nicht? Wer? Von wem? Von dir, Luki. Evil Very. Ihr sind einfach. Nein, keine Ahnung, wer das ist, Alter. Weißt du nicht, wer es ist? Ihr sind einfach behindert. Ihr sind einfach Ihr sind einfach behindert. Wo ist er? Deutsch on fire. Deutsch. Kannst du in Deutschkurs Deutschland. für 5 Geld? Kannst Tim, vielleicht triffst du Timmy dort noch. Im Deutschkurs. Ah, ist das du, Welle? Nein, ist easy. Da. Ich habe schon Peacekeeper. Ich Ja, wollte moin, nur, ich Timmy. wollte nur die Aufsätze wollen mocken. Alter! Tür in die Fresse gehauen. Schon recht. Ja, so jetzt mit dem LAN-Kabel kann ich safe ein bisschen besser streamen, wenn ich das mal mache. Ist so. Ah, Leute, ich will nochmal. Ah, nein, ich muss, glaube, selber schnell mit provisorisch. Ey, falls ihr einen Avok oder eine Devotion findet, weißt du, dann müsst ihr. Ja, ist gut. Ey, Ja. lasst auch mir noch ein Abo da, gell? Ah ja, voll. Abo da lassen. Nichts verpassen. Eier schlecken. Schnippel schlecken. Bronzeteppich singen. Hey, ja, so wird man fame auf YouTube, ja, Mann. Allen sagen, sie am Ranzen hängen. Wingman immer noch gut, hä? Wingman immer noch Baba, wenn du kannst treffen. Easy. Ich kann ihn besser treffen als du. Das könnte sogar sein, ehrlich gesagt. Digga, du musst schon einen Clip von mir aufladen, das ist echt nur episch. Ey, ja, jemand braucht Leuchtung. Sobald wir den 3 noch einer hast. Have it here. Haben wir gefunden. Oh, Oh. Ich geh mal da rüber. Wo ist der? Da, ja, heute dann. Markiert. Und dann kommt wieder ein Kommentar reingeflattert. Hey, es wäre noch eine Ich blaue hoffe es im Fall, Rüstung. wenn wir heute nicht gewinnen, dann finde ich das auch hure belastend. Wer hat geschrieben wegen dem Gewinn? Wie heisst der? Record Cinema. Ah, ich weiß welcher. Das ist Remco. Ah, der Remco. Gut. Ey, Also, dann hast du merci. immer noch keine Rüstung. Ja, immer noch keine Rüstung. Lucky, wie ist die blaue Rüstung, wo ist das Ding? Ich habe sie markiert in diesem Haus da. Aber das mit dem Gewinnen muss ich auch sagen, ich glaube, das ist Oder weniger willst du von mir so sagen? abhängig als von den anderen zwei So. Biasen. Ah, halt schnell. Blaue Rüstung, sehr, sehr gern. Ja, wir schaffen es schon noch zu gewinnen. Hallo, Movement ist da. YouTube noch offen, gucken. Haben wir, Jetzt der Ja. Move. Oh, der war sexy gewesen. Ist sexy ich glaube schnell, ob wir ein Abo mehr haben Ich habe noch einen bekommen. Roboter Wenn jetzt gehört. spielst du in Ja, wir haben sieben Abonnenten, ich ganz fein. Wow. Hey, das Wow. ist ein geiles Ding. Oli, schaust du sicher eigentlich noch zu? Hey, habt ihr ein bisschen Energiemuni? Wo war die Rüstung gewesen? Häusli. Ah, was? Da hinten? Nein, habe ich nicht. Hey, braucht ihr leichte Muni? Nein, brauche ich nicht. Ich brauche mehr schwere und dann noch für Shotgun. Ja, ich brauche auch schwere. Ja, Jungs, sobald ihr mir 3 noch einen habt, könnt ihr gerne schwere Muni haben. Ja, 3 No Way würde ich nicht selber nehmen. Aber ich würde jetzt wirklich noch mal einen Win holen, Jungs. Okay, machen wir. Heute glaube ich erst zwei oder so. Ist ein Ja, ich bisschen noch kennen. Es Ja. ist belastend, wenn man noch kennen hat. In den letzten paar Tagen wirklich so viele geile Szenen gerissen. Ja, ist gut, Alter. Alles, wenn. Ja, aber So, im dann spielst letzten du eigentlich mit dem Zeug da, mit dem Spezi. Schon ein Zeitchen. Ich hab nicht Energie. Was? Ja, Scheins, Oli, Scheins. Für einen Win musst du spielen. Scheins. Habe ich mit dir gewonnen? Nein, hat er nicht ernsthaft gebracht. Mal hat er gebracht. Ich bin mal verloren. Aber ich sehe, der Oli, wie er drauf geht. Die eine muss retten. Wieder gleich zusammensammeln. Ich komme auch. Ja, stimmt, wir haben heute wirklich schon. Ja, aber fuck, wir haben wirklich zusammen schon Wins geholt. Aber komm jetzt. Sven, jetzt musst du nicht in die Kommentare schauen, jetzt musst du spielen. Mal, das ist aber das, was ich geil finde. Ja, ist wirklich so. Das ist Und für. vor allem, wenn keine Gegner mehr da sind, dann ist alles chillig. Ah, schau da, wunderschön. Bis wir dann sterben. Was sind das für Junge. Michis? Itza Arsemix. Muss los. Ich glaube, nicht mal können lesen gut. Ah, da hat es etwas für mich. Level 2. Both increased rate of fire. Wieso gehen wir her? Oli, schau mal die hübsche Tarnung. Zeig mal. Ah, warte, ich sehe es im Stream. Alles gut. Ja, gewinnen könnt ihr nur mit dir. Der Kommentar ist von Oli. Alter, Buyer aber gleich, Revinox. Alter. Buyer Revinox. Werbung ist Was, da. wer ist das nochmal? Oli? Ah ja, stimmt. Haben sie eigentlich Revinox Hey, wo gehen wir an? Eingeschaffler ist echt so episch. Alter, was episch, Typschaffler. Ich hole Hey, noch schnell ein gehen wir bisschen Kiste. Ja, komm mal gut, ist gut. Komm mal mit, Typschaffler, Tim. episch, muss los. Deep Shuffler. Das nicht ernst gemeint, ich chill mal das Leben. Und der Oli hat nicht mal gerne Techno, keine Ahnung. Es ist nicht mal seine Musik. Er kann nicht mal schaffeln. Es passt hinten und vorne nicht. Er hat den Namen nur Oh, genommen wegen News. Wo Deep Raver Wieso? hat genommen. Er ist er gekommen, oh ja, der bin ich Deep Shuffler. Oh nein. Egal, wieso hat der Revi noch gesetzt? Der ist ganz geil entstanden. Oli hat mich gefragt, weil er keinen Plan hatte, was für einen Namen das er soll nehmen. Und dann habe ich mir einfach überlegt, weil irgendwie einen Bezug sollte er ja haben. Und dann Oli, ja, in welche Richtung willst du gehen? Keine Ahnung. Und dann ganz billig, ja komm, wir drehen einfach mal seinen Namen um, wie tönt das eigentlich bei ihm? Und dann wäre es, glaube ich, was ist es? Oh, Sven. Revilo, glaube ich, wenn ich es richtig im Kopf habe. Let's go. Was einer dafür Peacekeeper? Mit dem Ja, gell. Digital sogar. Nein, ja, ich weiß. Aber das Digital noch. Nein, der Optik. Ja. Revilo wäre einmal sein Name. Und dann, Ja, auch noch laut gehabt. Und dann wollte ich es dem Oli wollen schreiben und ich habe mich vertippt. Er hat gesagt, fick dich. Ja, das sagt immer fick dich. Mach noch das Bild beim Livestream, nimmst du das Thumbnail oder was für ein Wenn Bild? könnt ihr nur mit mir, hat Kaya geschrieben, Alter. Oder Facecam, was meinst du jetzt? Gegner, hinter mir, hinter mir. Oben auf dem Hill. What? Oh, da habe ich Glück gehabt, Mann. What? 125er Hit. Sniper Skills, sieh da. Alter, Scheiße. Sven, soll ich pushen oder nicht? Von überall. Ja, weg. Sind es mehr als ein Team oder was, Luki? Ja, nein, es ist echt ein Team. Ah, Aber komm plötzlich einfach sind sie vor. echt gerade so richtig gekommen. Keep eyes on the new kill leader. Ja, der hure Michi chillt nicht dort hinten einfach. Let's go! 150er hätte ich. Puh! Wirklich? Ja, Ich glaube, ich So, habe bis jetzt Digga. noch Sie immer Aber noch mein- nur Schuhe gut Schaden snipen. gemacht. Ja, mein Aim ist in dieser Waffe aber gar nicht so scheiße. Ich weiss nicht. Sven, bei dir, ja? Dafür Das ist habe ich hure mit der gut, Hemlock Alter. verschieße ich dafür alles gut. Ja, man hat es gesehen. Da in der Hütte ist einer. Ah, ficken, wirklich. 99 Schaden. Ah, ich brauche einfach einen 3 noch einer. Es läuft bei mir einfach nichts. Das Bild vor dem Video, ich habe einfach noch keine Blasse, wie man das einstellen kann. Während man im 79 Stream Schaden. ist. Ich lüge 45. Aber ich habe Meine keinen Mensch, ich Fresse. habe Ja, keinen Mensch aber gesehen. ich habe ja nichts können Ich habe den machen. Herrsch Ich habe gesehen nichts- dort. Ich habe gesagt, Der, in der, einer der dir Minute, abgeschossen dann sind hat. Aha, Das wirklich? ist der Gegner, den ich gesehen habe. Okay. Und wir Also, wenn, wieso hast du kein Level mehr? Was? Wieso ich kein Level mehr habe? Ja. Weil ich Max Level bin. Also Sven, wenn wir eine Runde Ernsthaft? machen für... Ja, Level 100. Oh. Wenn wir etwas... Wo wollen wir landen jetzt? Wo wollen wir landen? Heftig oder nicht heftig? Ja, frag im Ding. Also, Chat, Frage nach Chat, der Public. was auch Chat kann sagen, entscheidet, passives Game oder aktives Game. Die soll Nein, ich sagen, nicht wo das, landen. aber wo landen eigentlich? Wo land? Ja, aber sie kennen die Map Ja, nicht. wo landen. Nicht alle, Ja, ja. zeig Nicht doch die alle. Map. Der zeigt die Map. Der zeigt die Map. Ah, zwar nicht stärker verzögert. Aktiv, aktiv, easy. Alle aktiv. Nein, nur einer. Ja, einfach einer hat geschrieben aktiv. Ja, Nein, Oli Oli auch hat noch. auch geschrieben aktiv. Kompletter Spaß. Noch bin ich mal angerannt die Lifeline. Also, weil ich muss. Ich brauche einen. Ja, ich glaube, ich wechsle dann auch mal wieder Charakter. Der Octane, weil es einfach funny ist, um zu gumpen wie Hey, ein aber Double. es stimmt, wem machen wir es mit der Facecam? Willst du wirklich Facecam noch Ja, machen? wieso nicht? Alter, nein, der sieht nicht aus wie die grössten Spackos, Alter. Nein, im Fall meinst du, Leute, wenn ich... Also, Wenn wir saufen. wenn wir tatsächlich irgendwie ein bisschen Reichweite würden generieren, was ich immer noch nicht glaube, weil es just for fun machen im Moment, dann wollte ich eine Facecam machen, eine hier innen und eine beim Balkon. Also aktiv. Weißt du, dass wir Alter, das wäre schon geil. Weil das habe Wenn ich, ich bis, wenn weiss, geht röckeln, machen die schnell Bullshit. das habe ich darum bis jetzt noch nie gesehen. Oder in blau. Blue. Blue. Sie sieht Blue Zone. aktiv, hat dann mit dem Blue gehen. Ja, voll. Kommt er? Nein, ich würde darum... Aber das habe ich bis jetzt darum wirklich noch nie gesehen, dass einer so fest die Kamera geswitcht ist. Ich glaube, Sonst ist immer irgendwie so eine zweite Kamerasicht von hinten oder irgendetwas so. Es wäre einfach, keine Ahnung, es wäre einfach sexy. Und dann gehst du auf den Balkon und schnurrst ein bisschen. Und dann gehst du rein und suchtest. Weißt du, was ich meine? Ja, das wäre schon geil, Alter. Ich glaube, das könnte tatsächlich noch reissen eigentlich, aber Wie viele Zuschauer haben wir eigentlich im Moment? kein Geld für zwei fucking Kameras. Ich nehme genug Geld für eine. Ja, mach einfach. Handy, Ah, Alter. ich habe nochmal den Ding für den Avok, falls ihr findet. Champion out. Oli, gang doch gescheiter mal buien. Ist die Wolfsche noch nicht gut? Die Votion. Musst du wissen, ob du die Energiewaffe spielen. Wow! Body shield here. Level 1. Was hast du gefunden? Ah, fick dich, Timmy. Wow! Darf ich aber Nein, näher haben, oh. Timmy? Hä? Darf ich ihn näher tauschen, wenn ich drei noch einer finde? Was? Ja, goldiger Helm. Mit der goldigen Aufsatz. Aha. Weil Wieso? bei Hemlock macht er nicht so einen Unterschied. Okay. Nein, ist 3 noch Noch einer ein ist Rucksack. Gott, wenn du das hast. Blauer Ich Rucksack. höre schon wieder einen verfickten Roboter. Hallo da. Oder willst du es rausnehmen? Hallo da. Der blaue Rucksack. Ja, habe ich schon. Scheiße. Aber, du, Gegner. Ui. Ich bin komplett fit. Yeah, muss los, violette Rüstung. Ich konnte einen Burst können hätten, dann bin ich down gewesen. Alter, von wo? Ey. Man hat es absolut nicht gehört wieder mal. Nein. Was? Muss los, Oli, muss Hast du los. gesehen? Nein, ich hab's nicht gesagt. Ja, sorry, Timmy, im Chat Wir haben gelesen. nicht geschossen. Hast du auf Select Fire eingestellt gehabt oder so? Hm, glaube ich nicht. Ah, warte, du hast eine Energiewaffe gehabt? Nein. Ich habe noch mal den Ding gehabt, den Aufsatz. Ah. Aber bin ich Schadenmaster? Mann! Jetzt ist die ganze Zeit gut gelaufen. Also, wenn einer das Gefühl hat, ich kann nicht spielen, einfach mal den letzten Stream anschauen. Dort ist Ender gelaufen. Kein Win, aber er ist gelaufen. Ja, Oli, du solltest wirklich kommen. Aber dann muss einer von euch aufhören. Ich verpisse mich nicht. Jetzt bin ich mal Das ist da. oder nicht? Timmy checkt nicht mal, dass ich wieder muss Dreieckli drücken. Ja, sorry, Entschuldigung. Heiß Timmy. Ey, ich habe immer noch Hunger. Ah, Oli, gratuliere. Ich hoffe, es war gut gewesen. So scheiße sind wir normalerweise nicht. Es ist immer hure viel Glück, was für Ja, Leute aber das wir man müssen ja auf diesem Channel nicht nur Apex aufladen, oder? Nicht zwingend, aber ich mache es für Apex. Ich habe nur noch Bock auf das Game. Okay. Ich meine, Was? es gibt noch anderes. Inside, what the fuck? Wer ist Mark Galaxy? Du weißt schon, dass Inside Jenny ist, oder? Inside ist Jenny. Ja. Jenny! Ja, nein, was? Er nennt sich Wir sehen jetzt Inside. nicht die Einladung. Du schießt den Kanal, Nein, siehst du nicht. Jenny. Ist Jenny sein Kanal? Aber jetzt ich muss schnell. Timmy, halt den Maul. Oli, übrigens Soll ich ein ist bisschen dumm tun? der Endo jetzt gekommen. Also wenn du Bock hast zum Suchten, wärst du nicht mehr allein. Hey Sven. Was, Timmy, beruhig dich. Dein hure Geschlabber gehört mit zum Stream. Ist sicher hure unchill. Sorry, ich habe gespritzt. Hey, Endo, Sally. Pink Handy. Ja, voll, wir sind das Sally. Dritte. Übrigens, alles live zu verfolgen. Was? So bin ich echt auch kein Ist- Jumpmaster, Alter. Weiss ich gar nicht. Was war wegen dem Rennen gewesen? Ich gehe Sorry. in der Hütte da drauf. Ja, ist gut, mach ich. Gut, Tschüss. Sally. Ciao. Ich gehe in diese Hütte, gehen Sie unter. Ja, ist gut, aber dann verpiss dich. Gruß. King Merci Kong. gleichfalls, Larry. Oh, Sven, jetzt hab ich gedacht, du gehst auch ins Finger, aber das Lass Larry tatsächlich zu. Wieso hat sie etwas geschrieben? Der Oli hat geschrieben, Gruß von Larry. Oh nein. Ist nicht gut, Sven. Ein weiblicher Zuschauer. Oh je, je. Lol, als wär's interessant für sie. Sven, ich habe, glaube ich, das schlechteste. Ich habe Gegner bei mir. Bei mir auch, ich hab keine Waffe. Ui, muss los. Mo, ah fuck, bei mir ist das ganze Team wieder. What? Ich habe den Bloodhound, weil du den fucking Pathfinder hast genommen. Check es erst jetzt. Gut, einer ist buoyed. Zwei buoyed. Der dritte ist auch schon weak. Dem habe ich auch schon zwei Hits gegeben gehabt. Das ist schon. Wo ist fucking Bloodhound? Ah, da unten sind Gegner. Nein. Ist der Bloodhound da unten oder der andere? Ja, schau da. Fuck, nein, von einem auch noch. Fuck! Also, von wegen schlecht. Die Wingman hat sie okay gewesen. Fick dein Knie, Oli, oder fick die Leere, wirklich. So scheiße spielen wir gar nicht. Die Wingman hat sie wirklich jetzt nicht so schlecht gewesen. Und zwei Kills sind jetzt auch schon mal da. Tango down. Ich höre einen. Da, bei mir. Keine Chance. Keine Chance. Fuck off. Ah je. Eieiei, da. Läuft Hure hier. Nur 5 Zuschauer. Da ich gedacht, ich habe die Zuschauer schon verloren. Was los? Auf der PS steht vor allem 6 und auf YouTube steht nur 5. Das ist schon geil. Ja, auf YouTube ist verzögert. Ja, die anderen zwei haben. Wie viel Schaden haben sie gemacht? Das habe ich gar nicht gesehen. 280. Hast du gemacht? gehabt? Du. Ja, aber Jetzt du. 240. Und der Lücke 0. No. muss los. Ja, Digga, schau. Ich habe wieder keine Waffe gefunden. Ja, es kann ja nicht sein, dass du nie eine Waffe findest, Göckel. Dann loot es langsam. Oh, schau. Ich wollte dorthin, wo du bist. Und dann, wo ich dachte, du gehst jetzt hingern. Ja, sorry, Und dann bin ich ich weggelaufen und dachte, Schmutz ist wieder rum. Ja, Dann bin ich stimmt. ins andere Haus und dort war schon einer gewesen, und dann bin ich gefickt gewesen. Ja, stimmt. Ich hätte hingern sollen. Da hast du recht. Ja, das ist korrekt. You and me, let's take this win. Müssen wir eigentlich noch mehr Leute sagen, dass wir nichts können, oder was? Best Kommentar. Ich checke das Spiel nicht, aber ich glaube, ihr könnt nicht. Die hat geschrieben. Ich checke das Spiel nicht, aber ich glaube, ihr könnt nicht. Wer? Christa. Kaya. Kaya halt. Wieso immer. Wieso hat sie. Sie ist auf dem Account, die Christa. Kaya, wieso hast du den Account von Christa? Kannst du mir das erklären? Alter, die ist schon komplett zurückgeblieben. Was ist los? Sie will mich Ah jetzt ja, nicht John mehr konzentrieren. Master. Gehen wir Breach. Schon wieder? Nein, da. Markt. Ja, jetzt wär's Blue Zone, dann gehen wir jetzt nochmal. Gehen wir jetzt nochmal? Ja, jetzt gehen wir nochmal. Let's land here. Das Mal lade ich dort erst, gell? Also was? Unger meinst Hang on. Ja, unten dort bei dem Haus, wo du bist Ich gegangen gehe vorher. ich du? Gut, ich gehe einfach wieder oben. Dort, wo ich eigentlich immer gehe. Lücki. Aber ich habe Mongi hat den Charakter nicht ausgewählt gehabt. Lüge, man hört die Controller vibrieren. Vibrator gehört bis daher. Ah ja. Ah ja, muss los. 3 noch einer. Oh. Ah, endlich. Mein Schätzi. Ich hab kein Leben. Also, dass kein einziger da ist. Der kommt das gerade und killt mich halt. Es wäre ein bisschen komisch, wenn keiner da ist. Gut, ich bin zufrieden mit dem ganzen Leben. Ja. Also, ja, Ich habe einen blauen Lauf Alternative. und violette Immunerweiterung. Aber ich glaube, mach es Bei mal so. mir ist Leute okay, aber das stört mich halt. Einfach so, Dinge wären noch geil. Rüstung. Ja, voll. Ja, sie oben. Das ist noch nicht so gut aus, für das hier Blue Zone ist. Nein, ich finde, ich habe irgendwie langsam den Eindruck, ich glaube, ah, wenn man nicht Pathfinder ist, muss los. Hey Sven, hast du mein Ding gesehen? Was, die Ding? Sorry. Was? Deine Ja. Havoc? Timmy, schau schnell bei mir auf den Bildschirm. Davor hat es immer noch Sachen. Ah ja, stimmt. Ja, ich hab's vergessen. Kannst du mir eine Energie bringen? Sorry. Ja, gehen wir Richtung Markt, oder? Ja, voll. Wo ist diesen? Wieso musst du das Video auf ihrem Account schauen? Es macht ja auch keinen Sinn. Du kannst ja genauso auf deinem Account schauen. Wer hat das geschrieben? Kaya. The fuck? Was? Schau, der andere ladet sich das Game auch gerade runter. Es ist Baba, das Game. Ich liebe es. Was, wer hat das geschrieben? Cinema. Ladet sich das Game auch runter? Wenn ich mit den Ja. LAs würde ich unsichtbar, oder was? Nein. Was mit dem Das LAs? ist meine LAs da. Diese LAs, Ja. das ist so in die Höllendimension reinkommst. Du kannst nicht angehittet werden. Aha, ja, schön. Für einen kurzen Moment. Also zum Flüchten oder so ist es verdammt gut. Das ist ein geiler Escape. Das Leben ist so belastend, wenn man nicht Pathfinder ist. Wieso hast du nicht eine ausgewählt? Uns habe verhängt, weil ich standardmässig immer bin, aber weil du vorhin den hast genommen, bin ich automatisch Bloodhound gewesen. Ja, ich habe vorhin gesagt, ich nehme wahrscheinlich noch jemand anderes. Ja, jemand anderes heisst nicht mein Charakter. Michi. Ja, also, chill doch mal, Alter. Michi! Wieder das Licht. What the fuck, wieso ist das jetzt auf Deutsch? Ja, ich weiss, seit dem Update ist es auf Deutsch. Ich habe die ganze PS wegen dem umgestellt auf Ah, Englisch. Gegner bei mir. Komm mal. Einfach so vielen Dank, Digga. Ich finde die Stimme auf Deutsch völlig scheiße. Vor allem hat es mega viele V-Fehler drin. Da in die Hütte, ja. Ja. Ah, einer ist gerade vor der Tür gestanden vorhin. Bei mir ist noch mal einer. Ja, warte, ich muss schnell. Zwei bei mir. Einer One-Shot, einer One-Shot. Gut, einen habe ich gefickt. Gut, ja, genau der. Ah, hängen mir schon noch ein. Fuck off! Hat nicht gelangt bei mir. Aber dann zwei weak geschossen. Wo ist der? Da hinten ist auch noch mal einer. Ach du Scheiße, es sind wieder zwei Teams, glaub ich. Anna, Merci. Bin Kill bekommen. warte, wo bist du denn? Ich nehme. Ah, du bist Drücke LAs, drücke LAs. Kommt da. Nein, drinnen ist allein viel gescheiter. Drinnen, drinnen, drinnen. Boah. Urrucksack hat einfach wieder nichts. Ich brauche Munition. Leute, hast du das Scheiße, Mann. allein irgendwo zurückgekommen oder nicht? Nein, ich hab noch nicht können. Erst Ah. in 3 Sekunden. Easy, ja, jetzt bin ich erst Ich schiebe gekillt. Butter raus. Jetzt könnte ich. Ja, jetzt bin Wo ich eh bist schon gekillt. du? Ja, Timmy. Ja. Nein, fuck, so. Mann. Oh, was ist Goldiges denn? Care package coming down. Nein, jetzt hast du es nicht nehmen. Ah, sorry. Nein, ist schon Ist gut. Nein, es ist easy. Einfach Hat nicht mir als jemand erstes noch ein sterben, sonst Ziel? ist gut. Gut, oben drauf. Oh, leck! One shot. Wieder, Ich wieder! kann nicht, ich kann nicht. Die scheiß Alter, hab ich Waffe. den Maim gedrückt, Alter. Ey, falls ihr brennt, findet ihr. Ist er instant down gewesen? Nicht, oder? Ich kann nein. Ich Nein, ist er nicht. Nein, ist er nicht. Hast du den Kill schon bekommen. Ich hätte nur Alternator und Wingman, gell, also. Jetzt willst du mir wieder sagen, du hast immer noch keine Waffe gefunden. Oh, eigentlich scheiße. Aber es hat den I... Uchiso ist abgeschossen worden. Ah, er ist gefehlt. Gut. Ja, aber dass sind seine Teammates auch nicht da. Ist Ich gehe oben schauen. wären sie eh schon zu uns gekommen. Hängen wir? Sie da, sie da, sie da, sie da. Bist du drinnen Zwei gewesen oder Leute. draussen, Lücki? Ich bin oben. Ich bin rauf. Und dann sind sie, ab, dann sind sie von oben gekommen. Jetzt sind sie dumm, weil ich bin runtergekommen. Kenn mich nicht. Nein! Jungs, nicht Staffel pushen. Hä? Oh ja, komm! Timmy, du musst nicht pushen, wenn ich noch nicht bei dir bin. Sagt es ich. Was? Sagst du Ja, aber ich überlebe es meistens und du nicht. Da, schau! Du bist am Schluss der, der Ah, meistens schau. tot ist. Wow, das ist einmal mehr Schatten als ich. Woo! Nicht eins, ist nicht das erste Mal. Du manchmal hast du mehr als ich. Ja, nicht viel. Ah, nur noch 4 Zuschauer. Pü, Aufmerksamkeit an die, merci. Ja, ich habe gemerkt, dass wir scheiße sind. Ja, ist so. Jetzt ist das erste Mal, wo mir jemand zuschaut, also live, und jetzt bin ich scheiße. Timmy, Dreieckli. Ah, sorry, sorry. Hast du schon ein Video angeschaut, Gögel? Ja. Welches? Das erste oder das zweite? Beide. Aber das zweite ist darum recht sexy eigentlich. Also nicht ganz, ich habe schon Schade. kurz reingeschaut. Ich habe im Fall vergessen zu schreiben. Ja. Ja, voll. Was hast du vergessen zu schreiben? Er ist Sebi, die hat Geburtstag. Und sie hat wieder einen neuen Gin. Unsere Gin-Sammlung nimmt langsam im Fall Form an. Stimmt, wie viele Flaschen sind das jetzt? 4, 8, 12, 14 Flaschen haben wir. Ah, Moment. Haben wir die Küche auch noch Gin-Flaschen, Timmy? Ja. Zwei, eine. Der Rosa Gin. Ja. Easy. Ja, 15 Flaschen, geht klar. Also ich habe jetzt die jüngeren zwei Dinger auch mitzählt. Ah, halt doch einfach deine Fresse, Kajo, ich schwöre selber. Was? Ja gut, sie hat recht. Wirklich scheiße. Gut. Soll ich zuerst mal selber spielen? Pay attention, you might learn a thing or Ja, ich weiß nicht, manchmal gibt es so Phasen. Gestern habe ich... Es gibt ja so ein neues Tool, also ein neues Tool. Achievement, Zeug, das du kannst erreichen. Das siehst du jetzt gerade bei mir. Oben habe ich doch so ein 6. So Flammen mit einem 6. Aber das ist sechsmal nacheinander Top 5 Squads. Eins. Er ist gestern einfach so horti horti, eben jetzt hier auch. Er ist absolut der Baba, seine maximale Streak 6. Es ist eigentlich mega gut, aber ja. Lux, sollst du deine Schnurren haben, bitte? Hä? Was? Sollst du deine Schnurren haben, hat sie gesagt. Gehen wir auf dem Schiffli und an den Markt. Ja, Chef. Let's make a choice. Land here. Ich gehe hinten. Let's explore this way. Ja, aber gestern eben, am Anfang Ich ist mir immer nichts, das. am Anfang ist nichts gelaufen, dann ist der Laser und der Endo online gekommen. Dann haben wir alles gefickt. Einfach den Win haben wir nicht geholt, aber vorher alles zerstört die ganze Zeit. Boah. Achtung, Gegner. Oh, schlimm ist das Visier, ich muss weg. Einer ist gerade runtergekommen. Oh. Ich bin runtergefallen. Ja, findest du ihn noch oder nicht? Nein. Sorry. Nein, ist schon gut. Oh, das verdammte Visier loswerden. Oh, Einer mehr. Great. Already inside the ring. Ja, Timmy, kannst du Prowler schon haben. Nein, ist schon gut. Nein, nimm sie. Ich hab's gedroppt. Wieso? Wenn du sie willst. Für Friedenstifter nicht mehr als zweite Waffe. Kararafik ist schon gut. Ja, ist schon gut. Von dem noch. Geht schon klar. Gehen wir Markt, Sven? Markt ist gut, ja. Ja, sie Gegner dort. Also hast du gesehen oder vermutest du es? Ich glaube es, ja. Also nicht gesehen. Weil es war blaue Zone gewesen. Easy. Ja, blaue Zone heisst eben Aber nicht mehr, warte. wegen dem neuen Spielmodus. Es spielen fast alle Huren passiv, darum kann man auch nicht mehr viele Kills machen. Aber ich bin da zuerst schon in der Hütte, weil ich brauche noch Rüstung, habe ich nichts. Gehört es? Ja, aber die sind relativ weit weg noch. Ich habe gesagt, wir gehen gleich noch schnell zum Markt. Das mit der FC ist eh schon down. Ja, jetzt sind sie gedroppt. Markt ist ungelootet, muss los. Wirklich? Ja. Top. Blaue Zone, es juckt einfach kein Schwanz mehr. Alle sind nur am Passiv spielen. Vielleicht- Devotion here. Ah. Longbow here. Ja, Hast du gehört? Ja. Might be R301 here. Oh, ich habe gute Waffe gefunden heute. Darf ich R300 eins? Ja, Ich weiß nicht, ob bei mir ein Gegner ist, Jungs. Ja, da ist einer, gesehen, einer raus. Kommt jetzt rein. Ja, ich höre. Ah, das siehst du noch oben. Bei uns, ja. Ja, voll, er ist genau oben bei uns im Durchlaufen. Sie sind alle habe ich rauf. Sie sind alle oben, Gier. Ja, voll. Ja, Jungs, sagt, wenn ihr rauf wollt gehen. Nicht Nein, einen nein, zu gehen wir nicht, pushen. gehen wir nicht. Einfach ja nicht einen zu pushen, sonst haben wir eh wieder verloren. Kein Bock, schon wieder drauf Oder zu gehen. wenn wir einen schießen, sodass sie wissen, dass wir das sind. Oder sie haben es schon gut, meinst Turbocharger. Ich höre Was unsere. schießen? du? Oh, Turbokompression ist gut. Timmy, Heavy mag here. das kannst du auch brauchen. Ah, warte, ich habe noch etwas anderes für dich. Du hast ja den 99. Hä? Extended Für den 99. Ja. Hey, da! Sven, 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 Sven. Ah, sie haben runtergeschaut, nur. Ja. Ja gut, dann gehe ich lieber ringsum. Einer Kann One-Shot, ich schnell einer One-Shot. Einen habe ich gefickt. Ah, auch einer. Sie sind runtergekommen, oder? Ja. Wo sind zwei hier unten irgendwo? Ja, der eine habe ich gefickt. Ja, einer ist da auch schon knockt. Taken out. Da oben? Oder hat er den? Hö, hat er jetzt ganz gut schon gefickt? Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Nein, ich höre noch einen. Ich glaube, der ist drinnen. Da oben. Er hat goldige Rüstung. Wo Goldige oben? Rüstung. Drinnen oder? Drinnen auf dem zweiten Stock. Ah, Da. Anna, ja Voilà. gut. Easy. Ich nehme R400 Ah. raus. Oh ja. We're all inside the ring. Good. Jungs, haben wir Was? Also das, brauche ich. Brauche ich nicht unbedingt. Da drinnen hat es ja noch ein gutes Visier, gell? Die ist gut visiert, meinst du? Die Longbow. Ich brauche einen guten Rucksack. Hier jetzt keinen. Hat Der mir andere hast du ja schon jemand grüne gelootet, Ja, oder? hure wenig. Ich habe auch wenig. Ja, 150, also. Da hat es 3, 301. Ja, der hat jetzt auch noch, sicher noch Muni Ja, drin, ich habe nicht? 32 Schuss. Backpack here. Level 2. Wo? Oh, tipptopp. Ja, Wie viel R401 bist du? einer Ja. im Gold. Was? Du hast sie goldig? Ja. Nein, du Hung. Lücke, Muni. Merci. Wo gehen wir her? Da hat es Ding. Loot Drop. Ja. Könnt ihr ihn schnell holen? Haben wir schon. Keep eyes on the new kill leader. Ja, aber jetzt kommen sicher noch Gegner. Ich muss mich noch fertig heilen. Psst. Hey Timmy, willst du schnell dein Leben aufladen? Nein, nein. Nein, dann mach ich schnell bei mir. Das Gefühl, ich habe irgendetwas gehört von dem. Wir laufen noch nicht zu weit weg, gell? Ich muss mich noch schnell Oh, heilen. oh. Timmy, du hast nicht gesehen, das war auf der letzten Seite gewesen. Aber die andere hat nicht auch goldige Rüstung gehabt. Nein, so ist es besser, wenn du das hast. Nein, goldige Rüstung hat niemand gehabt. Sonst. Also die vorher auch nicht. Wo gehen wir hin? Ich sage, dafür Ich schnell habe noch einen schauen. Loot Drop. Ich kann noch einen Loot Drop holen. Bitte mach. Ah, also nimm es. Da geht so schnell, müssen wir nicht zwingend warten. Ich glaube, ich habe jemanden gesehen. Bin nicht sicher. Ich höre jemanden. Ah nein, bist du. Ich bin da. Da ist noch ungelootet. Aber ich habe auch das Gefühl gehabt, dass jemand ja gehört hat vorhin. Da ist noch ungelootet, Sven. Ja, beweise, ich gehe schnell zu der Kiste. Gehört Ah, Schuss? da oben drauf. Da oben drauf. Ja, wenn der Parazit verschlägt, können wir schon raufgehen. Ich bin bereit, ja. Ja gut, sie müssen eh gleich daher kommen. Die sind schon down. Ja, ich wär schon parat zum Schlägeln, ja. Ich Kann ich habe, nicht glaub, abstellen. Attention. ich habe, Oder glaub, das wir gehen einfach aus Beste. der Zone. Wir können auf sie warten. Und wir gehen über auf den High Ground. Bist schon da oben. oben? Ja, hast gesehen. Die Zone kommt einfach. Ja, ich weiss, aber wir können da Zipline nehmen, wir wissen, was sie Aber steht. wieso gehen wir dort hin? Ficken. Aber Was sind sie? ich habe keinen Bock, von hinten gefickt zu werden plötzlich. Sie sind durch das Portal dort. Das Portal ist jetzt verschwunden. Jetzt ist es wieder weg, ja. Gehen wir ja, die gehen mal hier schnell hier rauf. Die Chance ist meistens gross, dass dann ja, am Schluss landen alle Leute immer hier oben. Alle der High Ground wollen. Das Ja, macht mir ja Angst, wenn ich Muni habe. Ja, dann schau doch noch schnell. Hier hat sicher noch Zeug. Unten drin in dieser Hütte. Aber ich habe das Gefühl, sie kommen noch hier raus. Let's go this way. Ja, Ich würde sagen, wir gehen mit der Zipline zurück. Zurück. Okay. Ja, der hat schon Hätte noch ich gesagt. gelootet. Da kannst du auch noch schnell. Ja, können wir machen. Ja, jetzt Oh, kommen sie davor davor. sind sie. Du hast es absolut recht gehabt. Ah, der hat Dings. Gute Ding. Was? Aim? Nein, gute Shield. Was hat er gehabt? Einen kann ich. Einer One-Shot. Und der andere One-Shot. Ah, da ist schon einer. Alle. Ah, beide. Chill. Ja, so, zum Thema schlecht. Jetzt haben wir es einfach mal gelernt. Aber das ist kein anderer Mensch. Nö, das war ganz gut gewesen. Was, wirklich? Ja, ich habe zwei Kills. Ah, du zwei, okay. Aber die anderen. Ich habe, glaube, drei. Body shield here. Level 3. Darf ich Körperschild? Du ja schon ein Goldiges. Von mir aus sehr gern. Ah nein, ist schon weg. Ja, jetzt nicht noch mehr gehabt. Sie haben mich jetzt genommen. Less than 30 seconds. Rings nearby. Wo gehen wir hin? Ja, gehen wir zurück mit der Sleepline. Sleep, die Zip. Sleepline. Slip. Slip. Slipline. Woo! Ich bin gegangen. Ist gut, ich muss mich noch schnell heilen. Alter, ja, goldiger Helm und Rüstung. Wow. Ich violette. Leute spielen. Und schau meine Dinge. Ah, nice. Ja, meine auch. Meine sind Papa, meine Aufsätze. Überall das Maximum. Alter. Ja, jetzt meine gönnen auch. R99 habe ich 1 Gold und der Rest Violett und R301 habe ich alles Gold. Gold. Ah, ja, er hat eine goldige 301 gefunden, ja. Ich höre etwas. Wir haben immer noch fünf Zuschauer, ich glaube es fast nicht. Kann mal jemand, Da Ja, jetzt kommt geht könnt ihr mal ein bisschen das Lebenszeichen reinschicken? Ich habe darum langsam das Gefühl, es spackt, ehrlich gesagt. Keine Ahnung, ob jemand noch Bock hat zu schreiben. Das weiß ich auch nicht. Aber wenn man eh schaut, kann man ja auch schreiben. Ah, da ist Gut, Top 5, let's go. Warte, warte, da Oh, kommt ein Ding, zu ja. geil, Elite-Zugriff erhalten. Aber wieso ist es so langsam, der Scheiß? Ich höre aber bei mir close. Ja, aber warte, da kommt ein Ding. Ja, ich weiss, säckle da vorne. Target over there. Hast du es gesehen? Ja. Ja, dann halt schiessen wir halt auf den Huren Leute. Ja, wieso, was weiter dort? Ja, jetzt ist er gekommen. Ja. Wollt ihr Ja. holen oder nicht? Ja, egal. Nein. Ja, einfach weil du bist gegangen, wir reden nicht. Ah, lol. Good. We're Aber wo sind die Gegner? Ja, Alter, sind wir wir sind so langweilig, dass ich alle- pennst. Muss los. Das ist Ja, der andere. Sind wir jetzt wieder in den Chat Ja, der- geschrieben. Er pennt jetzt irgendwie ein gutes Zeichen Ah, für den wer? Livestream. Oli. Nein, Cinema. Oli hat nur geschrieben, wir sind Möngle. Ah. Was Danke, Digga, absolut jetzt gehen wir nicht mal stimmt. Da ist einer, da unten ist einer. Sehe einen auf Zipline. Hä? What? Von hinger, von hinger, von hinger. Ja. Oder? Oh, der hat Schild kassiert. gefickt. Hilfe. Einer hat sich verpisst. Der am Laden. Ui. Oh shit, komplett lasert worden von zwei. Oh, die hat einen so Ah gedrückt. shit. No way, Alter, no way. Alter, wenn du hättest gesehen, wie der hat gedrückt, Alter. Es sind wirklich alle Schüsse vom Zeug nur auf ihm seine Scheißfresse. Jo, Timmy, aber du hast einen heute. Was ist denn mit dir wieder los? Ich bin so schlecht wie schon lange nicht mehr. Gerade. Ah, gell, das ist nacheinander. Was zuerst nacheinander ist Top 5. Also du musst immer Top 5 sein. Nacheinander oder spielt es keine Rolle, wenn man eine Stunde drin verkackt? Also es ist Streak. Die höchste Streak wird gespeichert. Eins. Oh, jetzt hat der Battle Pass geht auf Level 100. Verrecken. Timmy, hast du gesehen? Ja, stimmt, sorry. Was Ich will diese Kuchen. willst du Kuchen fressen? Dann? Ja, nachher. Wir machen eine Ziege-Pause. Ja, voll. Die Pause wäre langsam nachher. Siehst du das Apex Elite Spiel? Hast du das gesehen? Ja. Ja, aber wenn du das nächste Mal den Havoc findest, dann lass es so hart aufschießen, dass der wieder her, dann hast du die geile Tarnung. Könnt ihr mal starten? Ja, gestartet. Analysieren. Was kann ich auf YouTube analysieren? Was steht da? Events, live, schon über eine Stunde. Easy. Jetzt sind wir schon über eine Stunde am Streamen. Ja, voll. Ja, es geht hure schnell. Weil What? Potenziell unangemessene. Lol, ich kann einstellen, dass automatisch Fluchwörter und so weiter weg sind. Dass die gleich ausgeblendet werden. Und wenn leere Kuchen will, soll sie daher kommen. Kannst schon ein bisschen hast, kein Ding. Oder du gehst etwas machen für sie. Jeder drückt mal bereit. Wir sind schon am Ladescreen, Luki. Kommt mal aus. Ja, schick eine Einladung, sonst können wir nicht quitten. Ah, aha, Digga, lol. Also wir können schon, aber es geht nicht viel länger. Remember me, friends. I may kill you. Spasti. I'm the jump master. I won't let you down, except by falling. Jetzt bin ich gequittet, solange du hast für eine Einladung. Also, Ja, es gesehen, bin jetzt auch drin. ist bei dir Nico? Ah, gut. Was? Timmy, Dreieckli. Nein, warte. Also, ich fände es schon geil, wenn wir mal auf Black Ops könnten wechseln. Was, Black Ops warst? Ja. Timmy, Ja. hast du keinen Bock? Ich weiß nicht. Ja, ich darum nicht so hure im Fall. Was ist Slates, Gottverdammt? Ja, dann drückt mal bereit. Was zur Hölle ist ein Slate? Weißt du das, Timmy? Hey Sven, drück mal bereit. Luki, wir sind schon wieder im Game. Ich hab dich verarscht jetzt. Spaß. Jo, Ehre genommen. Etwas nimmt mich noch Also, Wunder, wie das man kann Werbung schalten kann. Das ist nice to know noch. Ist verdammt geil, wenn so Apex Legends so goldig aufleuchtet. My name is Wraith, and we have a job to do. Was goldig aufleuchtet, hä? Ja, anstatt rot, weißt du. Wo siehst du Apex Legends? Am Anfang. Bevor wir Skins gesagt. Ach so! Ich muss Google Chrome laden, muss los. Für das Stream. Los. Ja, für das Stream-Einstellung kannst du machen über YouTube, brauchst du Google Chrome. I may kill you. Itzveri. Ich denke, Itzveri heisst jetzt ja Feuerwehr. Timmy ändert seinen Namen Wo nicht. gehen wir so? Zentrale Hydroelektrika. Ah, schade. Was? Bunti. Let's land. Ah, Hydrodam meinst du? Nein, komm, Hydrodam ist gut. Ja. Hydrodam ist gut. Okay, Was? let's Hä? go this way. Hä? Hostile over there. Was liegt ihr jetzt her? There's a jump. Ich weiß auch noch nicht. Und irgendjemand hat mir geschrieben, ich sollte die Nachrichten nicht mehr so einstellen. Jetzt muss ich spielen. Sorry, Luke, ich bin fast zu seiner Hütte geflogen. Ah, Spaß. Ja, ich habe noch abgedreht, beruhig dich. Ah. Gegner bei euch? Nein. Nein. Aber keine Waffe. Oder fast keine. Look. Body shield here. Level 1. We're all inside this ring. Da jetzt auch. Ah, shit. Body shield here. Level 1. First blood. First blood. Good thing it's not us. Ausgezeichnet. Alter, die labern im Sinne. Oh, ich liebe Pathfinder mit seinem Mutant. Also, Ja, weil ich mich einfach nur von Ort zu Ort schwinge. Statt wie ein Ja, normaler stimmt, Mensch jetzt. zu laufen. Stimmt. Ja, wenn wir Markt gehen, oder? Kennen drei noch einer gesehen? Dami Salami. No. Ich bin einer so Fan von dem Ort. Von dem Ort hier. Finde ich nicht so Jetzt geil. ist es nicht mehr so krass, aber kurz vor dem Update, bevor es mit der Top 5 gegeben ist, der Ort Baba gewesen. Wo gehen wir Du. her? Ah, easy. Ich laufe wieder Richtung Markt. Einfach wegen dem Loot. So eine blaue Rüstung wäre fast schon noch geil. Ah, machen wir es halt so. Ich höre Ich will mein Schuss. Zeug behalten eigentlich. Ja, voll. Watch out for the new Ja, kill das leader, ist- friend. Ich gehe Richtung Push. Ich probiere es Push. Nein. Ja, wartet noch, gell? Ich bin noch nicht bei euch. Sven, warten Sie. Ich nehme Zipline. Fly on a zipline. Ich hab auch das nicht sagen, ich bin schuld, wenn ihr sterbt. Shooting at me. Mäh. Enemy. Hat er einen Kill jetzt gelangt? Easy, ist gut, wir sind da. Hast du Ui. Richtig schön, ha? Ah, du hast mich, Bro. Ich bin minimal low. Ah, Reloaded. Giving my shields a aber ich brauche schnell einen anderen. Jo, RIP. Ja, Jungs, ich hab kein Medkit. Ich brauche verdammt lang zum Heilen, sorry. Anne? Ich stehe da oben vom Dach. Warum? Ah, dort, wo du hast markiert, Timmy. Hä? Dort, wo du hast markiert, oder was? Mhm. Just a sec. One second. Da ist Prowler noch. Lucky us. We are Echt, jetzt hat hier niemand einen 301er gehabt. Es hat keine Chance, 301er. Ja, ich habe schon hure viel Aufsätze. Sie haben sich Hat gekillt. jemand noch? Close bei mir, die Jungs. Ja, ich höre jemanden. Ich glaube, in dieser Hütte da. Ja. Ui. Ui. Einen habe ich. Eine. Nice. Hui, meine Leben wieder, du. Incoming care package. Sehr schön gefickt. Raffi R99. Kannst du Aha. Kannst Ja, du noch nein, nein, ein nein. Lace setzen, Lucky? Oder ich Aha, weiß es. ein Ich weiß Lace. es. Hier, gönnt ihr. Merci. Hat er ein bisschen Heavy Muni? Hey, Ich doch es mehr, safe darum geben. haben wir noch auf Friedensstift, ich bin recht zufrieden. Ich habe noch Präzisionsjoke Ich habe es genommen, aber ich. Was? Ja, der hier Muni markiert, Timmy. Hä? Hier heute der Muni droppt. Aha. Danke. Fuck, Alter. Du scheiß Mutter. Ah, come on. 3 noch einer. Und hat mir jemand noch türkische Munition? Ja. Okay. Bitte. Ja, geil. Was? Was, hast du jetzt ernsthaft meine Rüstung geklaut? Ja, absolut. Alter, bist du ehrenlos. Ja, gefühlt. Ja, seit all diesen Runden habe ich schon Ewigkeiten gehabt. Also, ja, bis jetzt schon lange nicht mehr. Ey, wenn wir Ich nicht Richtung Bunker gehen. Oder Wichser, Alter. Zuerst über Timmy, lieb. Ah, lol! Dreckswichser. Ich habe das Gefühl, von Shadow kommen auch noch Gegner. Ich würde die nicht ungern abfahren, Horti. Kommt mal in die Zone. Ja, so, eben, das meine ich. Hast du zugelassen, Michi? Halt Schnurren, du siehst, wo du ehrenlos machst und meine Rüstung klaust. Ja, wo gehst du her, Sven? Ich komme jetzt zu euch, beruhigt mich. Nein, ich bin hier mit dir. Aha. Aber da kommt ein Schiff, schau. Yep. Wo landet es überhaupt? Ah, es da landet hier vor erst. Let's go this way. Wie gesagt, ich habe das Gefühl, irgendwie kann man noch Gegner von links da. Noch ein bisschen Schiss, dass wir einfach hintergefickt werden aus dem Nichts raus. Immer noch Zuschauer. Keine Ahnung, solange sich nicht verändert, sehe ich es darum nicht auf dem Bildschirm. Aha, so, Mensch, ja. Bei mir wird es normal angezeigt, wenn jemand rausgeht und wieder reinkommt. Hörst du es? Yep. Immer wie näher. Ah, Jungs, ich bin ein bisschen. Ob irgendwo dort hin. Ja, sie gehen in den Bunker rein. Luki, gell, du sagst, wenn du 3 noch einer findest. Ja. Nee, 3 und 3 noch einer finden, ist mir violette Rüstung. Ist gut, ist fair. Stil. Ah, ich höre einen Schuss. Ja, von rechts. Luki, zuerst die rechts auf dem Helgo pushen. Hier heute ist einer. Du aber mit Gegnerzeug zu markieren. Ja. Ich denke, du läufst dort her und so. Ja, sorry. Ja, es vermisse ich auch. Ich höre es. Ah nein. Ah, wo ist er her? Er war hier oben gewesen. Gehen wir nach rüber. Überlebt der Bunker? Hm? Einer gefickt. Schön. R2. R2. Push nicht so aggressiv. Pushen nicht aggressiv, pushen lieb. Das ist sicher. Oh, what the fuck, da sind alle tot. Ja, es ist alles. Ah, what? Der hat das gute Knockdown gehabt. Ja, ich brauche eine Da bessere. innen. Da innen, da innen. Ah, what? Ah, nein. Mehrere. Der dort oben ist weak. Oh nein. Ich bin am Aufladen, am Ding. Aufladen. Gut, wir sind schon wieder in der Ja, Top alle 5, tot. Zweier-Streak. Ah, jetzt goldiger Knockdown gehabt, das ist ganz gut. Nein, so nicht da Schwert rein noch eine. Da, Ich hab sie schon hat's etwas gefunden. für da. Ja, sie gibt mir Rüst. Lul, oben hat's auch noch. Ah, Lücke du Michi. Oben hat's auch schon eine gehabt vorhin. Ah, was? Ja, rüstig. Da. Ja, wieso sagst du nicht? Du weißt ja, dass ich keine habe. Ja, es hat überall Ah, Sven. gehabt. Ich hasse schon. Aber es hat nie. Alter, ist das Ich hatte sie sogar in den Gang hineingeschossen, du Michi Gring. Hier liegt sie, mitten im Weg. Easy, ist gut. Jetzt weiss ich's. Manchmal. Ah, Ja, jetzt weiss ich es erst. Sag, er redet doch, Alter. Ich kann sie nicht von allein wissen. Deploying health drone. hast du kein Hey, einziger, komm da her. hast du kein einziger Dude angekettet gehabt, dass du es nicht weißt, oder was? Ja, mal. Aber ich bin ja gestorben. Jamie, komm. Ja, auch der ja schon wieder. Ja, alles, was ich brauche. Dann. Ja komm, scheiß drauf. Nein, 400 Muni ist so überrissen. Fast 500. Wie viele Kills hat er eigentlich mittlerweile? Zwei. Zwei. Lucky? Ja, easy, ich hab dem 9 Kills, so nicht so schlecht. Was, wie viel hast du? 5. Ich mein. Ja, mein Schatzli wieder. Ich nehme noch Lootköpfe. Ja. Das wird mir jetzt so gut in die Rüstung gestohlen. Ja. Patching myself. Mein Rucksack. Aber jetzt zum Beispiel, jetzt hörst du einfach nichts mehr. Kein einziger Gunfight, nichts. Weil jeder Tobu nur noch das Gefühl hat, er muss im Ecke campen jetzt. Komm, wir Das gehen ist aber so durch den Berg, belastend. oder nicht? Nicht durch den Mal gehen Berg. wir. Mal. Oh nein, am Schluss auf dem Schiff sind wir nicht einmal gegangen. Ja, voll. Eieiei, du. Ist das Ah, der da, Paul? genau. So. Ah, das ist auch geil auf YouTube. Du siehst nicht die Nachrichten im Nachhinein auch noch. Nochmal zu zwei Zuschauer jetzt. Was los? Nein, drei mit mir. Fuck off. Ja, mit mir. Jetzt, wo ich Was? Hast du es auch noch offen immer noch, oder was? Ja klar, jetzt immer noch. Muss los. Gut, Timmy, ein Ist immer noch Zuschauer. Schauen wir uns alle einzeln zu, oder was? Ja, ich habe es gerne noch offen, falls jemand kommentiert, denke ich. Ey, dort Ja, ist ich ein Loot, da kommt Gut, bei mir ist Loot. einer, Jungs. Da hier. Hostile right here. Ich glaube, der sicher ist allein, er will davon säckeln. Ja. Ja, ich sehe nicht. Nein, sie dort. Es ist ein Sniper. Und ich habe Einen habe ich. Ah, der bei mir ist schon solo gewesen, Mann. Oh shit. Need to recharge my shields. Ah, come on. Wo? Oh, hängen wir auch noch. Fuck. Gut, sind wieder alle Teams hier. Nein, die Funke zu fliegen, ich kann's nicht. Oh, Ja. der Mann. Es sind alle Wir Teams geben hier. ihm drei Schüsse mit dem Peacekeeper. Stirbt einfach nicht, Alter. Ein 100er, Ah, nein, 50er, fuck, gefickt worden. Dritt muss los. Nur 800 Schaden. Du kommst immer näher an mir, wirklich. Hai perso. Schau da. Es ist. Ich hätte von den Gegnern noch einen fast gefickt gehabt. Es war so schade gewesen. Ja, zweiter Streak, jetzt machen wir drei, dritte. Ja, bei mir ist es immer noch 6. Ja, machen wir das dritte. Ja, gehen wir jetzt eins rauchen schnell. Hast du eins geräumt? Ja, Ich was gerne. ich will- 663 Schaden, hä? Ah, du hast 600 Schaden gemacht. Nice. Kommt wieder ein bisschen. 6 Kills. Wieso habe ich 6 Kills? Ich 5 gehabt. Also, Ah nein, der Solo. bis dann. Und tschüss. Bis nachher. Wie lange spielst du heute noch, Lücke? Frag mich. Ah, zwei Zuschauer, muss los, wirklich. Was? Ja, ist gut, Kuchen fressen. Also, ich glaube, ich stelle den Stream mal ab. Ich lade ihn auch nachher wieder an. Easy ist gut. Bis näher. Gut, bis nachher. Schöner Schluss. Wir schon gesagt.